Mit den praktischen Abmessungen von 2x1 Meter und einer Höhe von 2,20 Meter sorgt Patio Flora dafür, dass die Eigenversorgung mit leckerem Gemüse auch auf kleinerem Balkon kein Traum bleiben muss. Große Reißverschlüsse auf der Vorderseite machen das Öffnen und Schließen zum Kinderspiel und bieten Schutz vor Sonne und Witterung. Zubehör wie diese Gitterböden bieten zahlreichen weiteren Pflanzen Raum und ermöglichen so zum Beispiel auch die Aufzucht von Jungpflanzen. Ein optional erhältlicher Isolierboden und die zusätzlich schützende Innenhaut machen Bio Green Patio Flora zum idealen Winterquartier für ihre frostempfindlichen Pflanzen. Durch das Schließen der Reißverschlüsse oder das Öffnen der Lüftungsfenster lassen sich die Bedingungen individuell auf die Pflanzen oder die Witterung anpassen. Patio Flora erhalten Sie auch mit einer kleineren Grundfläche von 100 x 80 Zentimetern. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020